Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Fear. Ziemlich im Finale, wahrscheinlich gibt es noch ein, zwei Parts, vielleicht drei maximal. Schätzungsweise, also ich weiß es wirklich nicht mehr, was jetzt noch alles sollte kommen. Sehr schön, dritte Waffe haben wir wieder. Und wieder runter. Hä? Ah, nicht mal zu weit, okay. Wir müssen die Dinger da gut zerstören, die wir da in der Mitte sind. Und... Aha, okay. Das ist doch so einfach. Oh Lord. Offline. Ja, es war eigentlich klar gewesen, dass jetzt da irgendetwas ausgelöst wird. Okay. Ah. Was ist das gewesen? Keine böse Viecher? Ah, doch, böse Viecher. Dort steht jemand. Ah nein, das ist eine Waffe. Repeating Cannon, also da muss ich nur reinlaufen, dann habe ich mehr Munition. He? Zwar, die ist besser gegen die Viecher. Schon wieder. Oder? Oh Mann! Das geht unheimlich, ey. Ich sehe grad gar nicht. Ja, jetzt ist besser. Alma. Mann. Oh Mann, was ist da los? Wichtige Munition. Ich muss schnell raufkommen. Auf, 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 auf. Gut. Ich hab schon gedacht, jetzt greift mir wieder irgendetwas an. Wo bist du her? Egal. Oh nein. Ah! Toll. Toll. Lässig. Wo bin ich? Nein. Alles normal. Wir sehen uns gleich wieder. So, ich bin wieder da. Da Quick Save. Da das mal auch die schnellere Pistole da vorne, wo ich ein bisschen schneller kann reagieren kann. Yes, gut. Behalte ich aber mir die grad in Bereitschaft. Also ein Hit und grad tot ist schon recht übel. Wow, da kommen jetzt grad wieder. Glück gehabt. Go, go, go. Schneller, schneller! Und? Intervall 11, Ground Zero. Okay, tönt gut. Würde ich sagen. Ich weiss noch nicht, wie ich es im letzten Part mache, je nachdem wie lang er wird. Ich habe das Gefühl, es wird zu lang. Also etwa 3-4 Minuten drüber sein dann. Ich weiss nicht, ob ich dann einfach das Piece rausschneide. Ah. Chopper. Nein. So. Eben, ich werde dann vielleicht einfach das Piece rausschneiden oder so. Ich weiß es nicht. Helikopter ist voll in der Nähe. Wow. Easy bleiben. Wow. Kein Problem. Was ist das? Ein Penetrator? Nein, will ich nicht. Zu zufrieden mit dem. Schon gedacht, wenn es so langsam wird. Nach diesen save ich einfach immer. Das sind wir. Au. Ja gut, dann muss ich da. Da ist mein Chopper. Ich bin jetzt gerettet. Habe das Spiel beendet. Oh nein. Aber noch nicht. Oh Lord. Oi! Ja, geil! Das war jetzt voll Panikattacke gewesen, man, voll ungut. Nein. Aber die haben mir jetzt sehr viel gehittet. Wieso bin ich denn vorher bei einem Hit gestorben? Man. Vielleicht habe ich dort einfach gefailt, das kann auch gut sein. Ah ja, geil, Gesichter. Geht's eigentlich noch? Doch nicht normal da. 65 ist cool. Cool genug zum Ausnutzen. Mann, ich hab gedacht, ich bin jetzt gerettet. Ey. Save Checkpoint. Lass mich raus. Bist du heiß? Ich will das Leben nicht austesten. Zwei Pistolen. Also komm. Gegen die Viecher könnte es nicht mal so unschlecht sein. Oh Lord. Oh Lord, was liegt dort alles rum? Was hat das nur zu bedeuten? Okay. Wir sagen, wagen wir's. Nein, das habe ich zwar nicht wollen, aber ist okay. Ganz okay. Ach, ich probiere es jetzt gar nicht mehr ernst nehmen. Oh, der Ton ist gerade voll strange. Nachladen, nein. Okay, so schlimm ist es gar nicht. Wenn es jetzt dann mal will aufhören. Oh Lord. Da ist jemand hässig. Ich glaub, Alma ist übelst hässig. Also schnell weg in den Helikopter, bevor sie kommt. Same Checkpoint, schon wieder. Seich gegen die. Ei, ei, ei. I've tried to forget. I've tried so hard to forget. Jetzt kommen wir rein. Alma. Das ist doch der berühmte Gang. Das ist doch das vom Anfang, der erste Level. Wow. Wow. Ich kann sie verletzen. Ist das ihr Blut? Ich glaube, ich kann sie verletzen. You were born here, in this place. I was there. Sehen wir jetzt endlich, was da war? Alma? Nein, wir sehen sie immer noch nicht. Geh weg, Alma! Nein! Oh. Oh. My baby. My baby? Give him back to me. Gib mir's zurück. Was, man? Give me back my baby! You will be a god among men. Take her back to the vault. Alma Wade. I know who you are. Shit, das ist der Gang. Da ist es. Nein, doch nicht. Oh. Wieder nur Pistole, was soll das? Hallo. Eieiei. Leute, das ist spannend auf den Schluss. Also für mich zumindest. Ich weiss nicht, wie es euch geht. Also, sind wir draussen? Haben wir es geschafft? Nein. Alma macht alles kaputt. Lass mich sie, Alma. Oh Lord, oh Lord. Ich gehe auf die Seite. Oh Lord. Yep. Power of Alma. Oh, shit. Bam! Epilog. There he is. Wir haben es geschafft. Ja, stimmt, ich erinnere mich wieder, es war dort schon so komisch gewesen für mich, das Ende. I don't know how you lived through that. We still don't know the extent of the damage. We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her? What was that sound? Oh! Habt ihr gesehen? Ja. Sorry. Jetzt stoppe ich mal meinen Timer. Ja, Fear. Ich finde es geil. Für mich halt einfach nicht mehr so gruselig, weil ich jetzt alles schon gekannt habe. Sorry, wenn ich die Atmosphäre verdorben habe mit dem Gruseligen. Für mich war es mehr einfach ein Action-Game gewesen. Hat mich gefreut, wieder mal durch zu spielen. Klasse gewesen. Da dachte ich, die Physik ist so geil. Eben, zum Teil wirklich sieht es super gut aus. So eben, irgendwie hat der Kopf an die Wand hergenagelt. Und gleichzeitig ist es wieder hure lustig, wenn sie so komisch verdreht hergenagelt sind. Also, ja. Alma. Darum gibt es ja das 2 und das 3. Das Letzte, was wir gesehen haben, ist, sie ist in den Helikopter reingekrochen. Ich bin gespannt, wie es 2 anfängt. Aber ich denke nicht mehr heute. Jetzt mache ich mich mal dran, alles fertig rendern. Mir ist heute übrigens Donnerstag, der 17. oder 18. Der 17. Februar. Und ich denke mal, es wird sicher März oder so sein, wenn ihr diesen Part jetzt seht. Ja. Spielt das Spiel selber mal. Im Steam ist es Aktion 1, 2 und 3 für 45 Euro. Also 49, glaube ich, 99. Ich weiss es jetzt auch nicht mehr. Auf jeden Fall billig ist es gewesen. Ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns im 2 wieder. Sehr wahrscheinlich auch früher in anderen LPs. Ja, also, ich wünsche euch bis dann. Peace.